Solltet ihr euch trotzdem noch umentscheiden, sollten wir vielleicht noch mal Nummern austauschen. Okay, das heißt wir nehmen euch jetzt die Waffen ab, dann könnt ihr gleich gehen und wir tauschen vorher noch mal den Mann aus. Ja Mafia, dann komm mal mit mir. Am besten noch einer, der was wir dazu sagen hat, damit den Studenten da stehen. Alles gut, ich wollte hier. 1 1 1 1 2 2 5 Fanta Fanta Nigga, yeah, ich trinke Fanta Givenchy, ich bin ein Hunter Ich laufe schnell wie Okocha Fanta Fanta Givenchy, ich bin ein Macher Ich ruf dich an, ja, mit Laika Ich hör nicht auf, ich geh weiter Mondele Super Ich schick dich schlafen, ja, ins Guma Ich höre Gula und auch Sola Du bist kein Gover und kein Bruder Ola Gib Wasser Ich mach sie fertig, deine Mama Ich höre Simba und Organa Ich chase sie weiter, ja, das Mula Gang Alle Los, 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 die fickt dir jetzt Komm Pinnivision, ja, so wie Kodak Black Ich will Money, ich hab Fokus auf Geld Ja, ich bleibe immer mit meiner Gang Ja, ich bleibe immer mit meiner Fam Ich will Money, ja, ich will bunte Wrecks Ich will Money und ein März des Bands Ich muss Geld verdienen, wow Ich muss Geld verdienen, wow Schaudi, sie hat sich verliebt Sie möchte Givenchy, wow Sie will Givenchy, wow Sie will Givenchy, wow Ja, ich möchte gern Designer Ich will Givenchy, wow Banner Ba Baby Ich bin ein Macher wie Houdini Sie möchte Papi, sie will Jivi Ich trink kein Wasser, ich trink Fiji Gala Boca Sei mal leise, ja, du Capper Die kleine Kari ruft mein Namen Sie wollte schneller und noch härter Fanta Fanta Nigga, ja, ich trinke Fanta Givenchy, ich bin ein Hunter Ich laufe schnell wie auf Nein, nein, lass raus Lass raus Soll ich's alle nehmen oder nimmst du Charles? Sind alle stabilisiert? Ja, alle, alle stabilisiert Drinnen müssen vielleicht noch welche liegen Die man nicht gesehen hat Mach mal noch, mach mal Nein, der Nächsten Er holt hoch, fesseln Alle an die Wand dann Ziehen helfen Sobald der Letzte gefesselt ist Schau mal für Schau mal, wie gesagt, ich will diesen Krieg nicht Ach so Weil wir um nix kämpfen Mafia, Mafia, Mafia Du hast dich gewaltig in die Scheiße geritten Nein, Bro, wenn du sagst du willst diesen Krieg Dann easy Dann müssen wir den durchziehen Das ist kein Problem Aber ich kämpfe um nix Aber dass es um die 10 Techs nicht mehr geht Das ist ja auch klar Ja, um was geht es sonst, Bro? Ha, um 25 Alles klar Dann easy Dann mach mal das so Alles gut, Bro Du willst nicht mit mir reden Ich weiß, was du hinaus willst Du greifst zweimal an Bruder, warum hab ich angegriffen? Du verlässt mein Anwesen gestern Drehst dich um Und knallst um Warum hab ich angegriffen? Ich bin am Telefon zu dir Ich erkläre dir die Situation Warte mal Du sagst, bis 20.30 Uhr hast du Zeit Ich sag zu dir, es geht nicht Ich rede mit Limon Ich sag, es geht nicht Euch ist das scheißegal Ich bin willig zu zahlen gewesen Aber wenn ihr den Die Presswurst haben möchtet Und man durchpresst Und die ganze Zeit Bis jeder nur Kochschmerzen haben will Hat Dann können wir das ganze machen Guck mal, ich weiß ganz genau Dass du Tags bekommen hast Von den Narcos Nein, nein, ich sag dir jetzt Ehrlich unter uns Ich sag dir jetzt ehrlich unter uns Und wir sind gerade die Gewinner Und ich kann sagen, was ich will Weil du gerade an der Wand stehst Aber ich sage dir wirklich ehrlich unter uns Wir haben von den Narcos gestern Zwei Tags bekommen Nicht mehr Schau mal zwei, die du als Anzahlung hättest Aber Bruder, Anzahlung Wenn wir Krieg gegen Narcos haben Tja, das ist nämlich mein Problem Na doch, das ist dein Problem Wenn es dir wirklich um diese 10 Packs gehen würde Dann würdest du sagen Okay, Bro, ich warte bis du zahlen Ich warte aber keine Woche Aber ich mein, damit hast du ja Ganz ausgelöst die Scheiße gekriegt Alles klar Alles gut, easy Dann mach mal das Du Jungs, immer einmal durchsuchen Boah, Bruder Durch so'n Clip Nummer 10, Bruder Okay, danke, willkommen Wird mal am besten so ne schöne Reihe, ja? Ey, und macht euch nicht zu fett, wenn ihr reinkommt Ihr fetten Säcke, ja? Komm, du Lass Was laufen, Bruder? Der nächste mit Waves Komm Ich steh' ihm dahin Ich steh' ihm dahin Ich steh' ihm dahin Toes ab, Bruder, was soll das? Bruder, er hat sich gar mein Trinken in der Karte Sieg' mein Essen Bruder, Leben ist hart, Bruder Leben ist hart, Bruder Komm mal direkt nach hinten Sehr schlechte Entscheidung Bruder, wie? Du sagst doch, du willst kämpfen, Bruder Das war doch dein Call Ich hab' nicht einmal gesagt, ich kämpfe Du hast da einmal angegriffen Logische Schlussfolgerung Ja, nicht logische Schlussfolgerung, Bruder Du hast genug Plus gestern gemacht, Bruder Genug Plus, die vier Techs kacke ich am Morgen Vier Techs nur? Die anderen sind ausgeblutet Hättest du mir gesagt, Bro Hätt ich gesagt, sechs Techs, zack, ich zahl sofort Aber du würdest diese Filme machen, Bruder Dann machen wir diese Filme Ich freu mich auf die Filme machen Ich freu mich Bis zum nächsten Mal